Aus Negative Vergesellschaftung. Dimensionen der Rassismusanalyse von Wulf D. Hund. Kapitel 5 Entmenschlichung. Rassismus als negative Vergesellschaftung. Rassismus gehört zu den Modi der Begründung, Rechtfertigung und Umsetzung von Herrschaft. Seine Geschichte reicht weit zurück und ist nicht auf Europa begrenzt. Trotzdem wird in der aktuellen Diskussion häufig darauf bestanden, von Rassismus nur dann zu sprechen, wenn sich die mit ihm verbundene ideologische Stigmatisierung, soziale Ausgrenzung und politische Entrechtung des Rassenbegriffs bedienen und auf die angeblich natürliche Unterschiedlichkeit von Menschenrassen berufen. Die Verbindung rassistischer Diskriminierung mit der Kategorie Rasse umfasst zwar eine sehr wirkungsmächtige, aber vergleichsweise kurze Phase der Geschichte des Rassismus. Die überwiegende Zeit seiner Umsetzung wurde er mit Hilfe kultureller Konzepte begründet und vermittelt. Das ist auch heute wieder der Fall. Nach der Diskreditierung des Rassenbegriffs bedient sich die rassistische Rhetorik verstärkt kultureller Argumente. Obwohl das von der Rassismusforschung analysiert und theoretisiert wird, betrachten viele Beiträge dies als neues Phänomen und erstrecken ihre Recherchen nicht auf kulturalistische Formen des Rassismus, die vor der Entwicklung des Rassenbegriffs oder außerhalb seiner Reichweite existierten. Untersuchungen über Spielarten des Rassismus in Antike und Mittelalter Europas oder in der Vergangenheit anderer herrschaftlich strukturierter Gesellschaften sind deswegen einerseits selten und andererseits nicht Bestandteil einer breiten Diskussion und Wissensvermittlung. Das führt nicht nur zu einem Mangel an Information, sondern auch zu analytischen Schwächen. Sie schlagen sich in zahlreichen unterschiedlichen Definitionsversuchen nieder, die jeweils bestimmte Erscheinungsformen des modernen Rassismus verallgemeinern. Allerdings hat sich mittlerweile die Überzeugung durchgesetzt, dass Rassismus keine einheitliche Erscheinung ist und die Forschung sich deswegen mit der Untersuchung verschiedener Rassismen beschäftigen muss. In diesem Zusammenhang gibt es auch Vorschläge zu kategorialen Kompromissen, die dem Wandel rassistischer Diskriminierung dadurch gerecht zu werden suchen, dass sie einen vom Rassenbegriff ausgehenden Rassismus im engeren Sinne von Rassismus im weiteren Sinne unterscheiden, der ohne das Rassenkonzept auskam und auskommt. Von solchen Überlegungen geleitete Ansätze verzichten indes nicht unbedingt darauf, nach Entsprechungen der Rassenideologie in anderen Epochen oder Kulturen zu suchen. Die Frage, ob es im antiken Griechenland, spätmittelalterlichen Deutschland oder frühneuzeitlichen Japan Rassen gegeben hätte, führt aber insofern in die Irre, als sie die Aufmerksamkeit auf durch sichtbares Anderssein signalisierte natürliche Differenzen lenkt. Die rassistische Herabsetzung von Barbaren, Verfolgung von Juden und Absonderung von Unberührbaren ging aber von der Zuschreibung eines unsichtbaren Mangels an Vernunft, Glauben oder Reinheit aus. Der mit ihm begründete soziale Ausschluss konnte in keinem Fall auf augenfällige, natürliche Unterschiede zurückgreifen, die vielmehr durch künstliche Zeichen wie räumliche Absonderung oder besondere Kleidung erzeugt werden musste. Außerdem schlug sich der Kontakt mit anderen keinesfalls zwangsläufig in Bildern elementarer Unterschiede oder mit äußerer Verschiedenheit einhergehender Abwertung nieder. Die Vorstellung etwa der Griechen des Altertums von den Ägyptern oder den Äthiopiern enthielten Wissen über deren dunklen Teint und weitere charakteristische körperliche Merkmale, ohne daraus eine Schmälerung ihrer Kultur herzuleiten. Umgekehrt neigten die frühen Erfahrungen europäischer Reisender mit dem als hochkultiviert empfundenen China dazu, dessen Bewohner nach europäischen Maßstäben zu sehen und ihre Hautfarbe als weiß wie die eigene einzustufen. Auch die europäisch-überseeischen Begegnungen, aus denen der moderne Kolonialismus hervorging, führten zunächst zu durchaus unsicheren Bildern der anderen.
Die spontane Wahrnehmung verfügte eben noch nicht über die ästhetischen Muster, die der physiognomische Rassismus erst nach und nach zu jenen Stereotypen verarbeiten musste, deren Wiedererkennungswert bis heute anhält. Deswegen gibt es auch von Angehörigen jener Völker, die von den Rassenwissenschaften schließlich zu den hässlichsten und primitivsten Vertretern der Menschheit gemacht wurden, von Europäern entworfene frühe Konterfeis mit den Insignien der Schönheit und Würde. Trotzdem waren Körper für die verschiedensten Formen rassistischer Diskriminierung von Bedeutung. Die aber bestanden nicht darin, dass sie Anlass zu Befremden, Entsetzen oder Zurückweisung gegeben hätten oder unmittelbar als Indiz für Anderssein und Minderwertigkeit genommen werden konnten. Sie waren vielmehr das Material, mit dessen Hilfe der Rassismus seine herrschaftlich bestimmte Entmenschlichung als Reaktion auf natürliche Unterlegenheit auszugeben und damit zu legitimieren trachtete. Nicht weil die anderen körperlich defizitär waren, wurden sie sozial degradiert, sondern weil sie sozial ausgeschlossen wurden, schrieb man ihrer Natur Defizite zu, die ihren Körpern angesehen werden sollten. Diese wurden dadurch zur Folie, auf die sich sozial erzeugte Indikatoren minderen Menschseins projizieren ließen. Die Körper waren mit solchen Zuschreibungen nicht identisch und mussten das auch nicht, weil sie nur als natürlicher Beleg einer sozialen Konstruktion dienten, konnten sie von dem durch diese entworfenen idealen Typus ohne weiteres abweichen und sich dessen Maßstab doch nicht entziehen. Selbst auf dem Höhepunkt des auf Rassen setzenden modernen Rassismus wurden die Aborigines Australneger und Blackfellows genannt, obwohl die Anthropologen bei ihren Vermessungen nur braune Farbvarianten feststellten. Auch einem beliebigen Afrikaner oder einem seiner Nachkommen in den amerikanischen Sklavenhaltergesellschaften war der Typus Neger nicht einfach anzusehen. Den aus Rassenmischung hervorgegangenen Mulatten, Uateronen und Okteronen konnte sogar durch Passing der heimliche Wechsel der Rasse gelingen. In einer Rassengesellschaft wie den Vereinigten Staaten von Amerika musste sie wegen des zum Gesetz erhobenen einen Tropfen schwarzen Blutes trotzdem jederzeit mit Enttarnung rechnen, das heißt damit, dass ihr Aussehen als bloßer Schein denunziert und unter diesem der an ihrer Körperlichkeit unsichtbare Typus hervorgezerrt und ihnen gewaltsam aufgeherrscht wurde. Der war zwar aus einer Mischung aus Hautfarbe, Gesichtswinkel, Prognathie, Lippenform, Nasenschnitt, Haarart und anderem mehr so entworfen worden, dass er optisch in die zahlreichen Bildergeschichten von der großen Kette der Wesen oder dem langen Weg der Evolution zwischen Affen und Europäer passte, doch ging es an ihm gar nicht um das physische Dasein, sondern um ein damit symbolisiertes Wesen, ein existenzielles Konzentrat, das schließlich in jeder beliebigen Verdüngung als essentieller Makel an allen Körpern haften blieb, die mit seiner ätzenden Ideologie in Berührung kamen. Vom modernen Antisemitismus wurde diese Operation so weit ausgedehnt, dass einerseits der körperliche Kontakt mit Juden eine unaufhebbare Schändung bedeuten und diese doch andererseits in der Lage sein sollten, ihre Körperlichkeit chamäleonartig äußeren Umständen anzupassen. Dank solch physischer Camouflage konnte sich der antisemitisch konstruierte Jude über ahnungslose Arierinnen hermachen und deren Leib derart imprägnieren, dass später selbst die Kinder, die von einem nicht-jüdischen Mann empfingen, als Wechselbelger mit Kraushaar und Judennase zur Welt kommen würden. Dieser Irrsinn lag nicht jenseits der körperbezogenen Logik des Rassismus, sondern brachte sie vielmehr schamlos zum Ausdruck. Der Rassismus betrachtet die Körper der anderen als bloße Verfügungsmasse. Dass sie sich selbst ihres Körpers nicht sicher sein können, ist Ausdruck eines Prozesses der Desozialisation, der ihnen die Sicherheit gesellschaftlicher Beziehungen und den Schutz gesellschaftlicher Rollen verweigert. Auch diese enthalten, je nach ihrer sozialen Position, ein unterschiedliches Maß an Diskriminierung. Doch ist das mit der Zuweisung eines sozialen Ortes verbunden, der, selbst wenn er marginal ist, neben Zugehörigkeit die legitime Erwartung des verlässlichen Verhaltens anderer verbürgt.
Demgegenüber steht rassistische Vergesellschaftung unter Vorbehalt. Auch wenn sie ein breites Spektrum von Verhältnissen umfasst, werden sie alle durch ihren prekären Charakter gekennzeichnet. Er resultiert nicht aus der Betonung, sondern aus der Ablehnung von Unterschieden. Während Gesellschaftlichkeit die Berechtigung oder Verpflichtung zur Differenz einschließt, besteht rassistische Desozialisierung gerade in deren Aufhebung. Angebliche natürliche Andersartigkeit ist die Folge verweigerter oder widerrufener sozialer Besonderung. Sie liegt nicht in der Natur der anderen, sondern in deren Ausgliederung aus dem Bereich des Sozialen. Das zeigt sich nachhaltig in der Auflösung aller gesellschaftlichen Unterschiede zwischen denen, die rassistischer Diskriminierung unterworfen werden. Sie sind nicht länger von einfacher oder vornehmer Herkunft, keine anständigen Frauen oder richtigen Männer, keine hilflosen Kinder oder würdigen Alten mehr, sondern gleichgemachte Repräsentanten einer angeblich natürlichen Unmittelbarkeit. Erst der ihnen ideologisch oder praktisch bereitete soziale Tod erlaubt es, sie als primitive und unzivilisierte Wesen zu begreifen und zu behandeln. Das Wissen um den gesellschaftlichen Charakter dieses Prozesses kann ihm trotzdem abgelesen werden. Die Defizite der anderen sind keine natürlichen, sondern soziale Tatsachen, sind nicht einfach gegeben, sondern müssen organisiert und reproduziert werden. In jedem Vademekum der Sklaverei findet sich deswegen der Ratschlag, Sklaven unterschiedlicher Herkunft und Sprache zu verwenden. Weil auf die ihnen zugeschriebene Barbarei kein Verlass ist, müssen die, die angeblich nur unverständlich reden können, daran gehindert werden, sich zu verständigen. Auch der moderne Rassismus verzichtet nicht auf dieses Instrument zur Leugnung von Kultur. Vom Stottern der Hottentotten bis zum Mauscheln der Juden reichen die Erfindungen, mit deren Hilfe den anderen die sinnstiftende Versprachlichung der Welt und des Umgangs mit ihr bestritten wird. Dass die mit ihrer Hilfe betriebene Diskriminierung trotz der Gewaltsamkeit rassistischer Ausgrenzung, Erniedrigung, Unterwerfung und Vernichtung von Prozessen der Verständigung begleitet wird, verweist auf die Gesellschaftlichkeit jener Grenzen, die der Rassismus als natürliche auszugeben trachtet. Von Malinche bis Pocahontas und Truganini sind dabei immer wieder auch Frauen an der Verhandlung solcher Grenzen beteiligt. Das deutet ebenfalls darauf hin, dass diese nicht durch die Natur von Körpern markiert, sondern kulturell kommuniziert und politisch durchgesetzt werden. Dass sich Frauen gleichzeitig regelmäßig rassistischer Gewalt ausgesetzt finden, steht dazu nicht im Widerspruch. Es zeigt vielmehr, dass sie nicht den Grenzen zwischen eigenem und Fremdem geschuldet ist, sondern einem Mangel an Achtung oder der gezielten Zerstörung der Gesellschaftlichkeit der anderen entspringt. Nicht von ungefähr wird Lucretia von zahlreichen Künstlern zur Ikone gemacht, jene Römerin, die sich nach einer Vergewaltigung selbst tötet und dafür von den Männern, die ihre Geschichte erzählen, einhellig gelobt wird. Die sexuelle Gewalt galt der Vernichtung ihrer Tugend und damit ihrer Gesellschaftlichkeit. Weil ihr keine ehrbare Rolle mehr zur Verfügung steht, scheidet sie nach dem ihr zugefügten sozialen Tod ganz aus dem Leben. Hier wird deutlich, dass Rassismus als Beziehung zwischen Gesellschaften oder Invektive gegenüber ethnisch anderen zu einseitig verortet wäre. Seine Dialektik von Inklusion und Exklusion entfaltet er auch im Innern der Gesellschaft. Ihre Vermittlung mit anderen Formen sozialer Diskriminierung wird von der Forschung nachdrücklich betont. Sie schlägt sich in zahlreichen Untersuchungen nieder, die um die begriffliche Trias Rasse, Klasse, Geschlecht gruppiert sind. Auch wenn sie häufig mit Analogien argumentieren, sind sie sich doch einig, dass die verbreitete Zuordnung von Frauen zum Bereich der Natur und von Unterklassen zu dem der Kulturlosigkeit ein unverhohlenes rassistisches Drohpotenzial enthält. Es kündigt denen, die sich ihren herrschaftlich geprägten und zugeteilten Rollen nicht fügen können oder wollen, Entsozialisierung an und Vergesellschaftung auf. Wie das mit Duldung oder Verfolgung einhergeht, hängt von den Umständen ab. Hexenjagd und Hungertod belegen, dass es bis zur Vernichtung der Ausgegrenzten reicht.
Negative Vergesellschaftung äußert sich indes nicht nur in der Depravierung und Entmenschlichung jener, die rassistischer Diskriminierung unterworfen werden. Durch ihre Ausgrenzung aus dem Bereich legitimer Gesellschaftlichkeit prägt sie diesen auch selbst. Inklusion wird durch Exklusion organisiert. Herrschaftlich geprägte Gesellschaften halten nicht allein durch eigene Kultur und Tradition zusammen, sondern auch dadurch, die der anderen als minderwertig einzustufen oder überhaupt zu bestreiten. Die Zusammengehörigkeit der Ungleichen erzeugt Untermenschen. Gegenüber Unberührbaren lassen sich Kasten als Glieder eines Körpers denken. Gegenüber Barbaren wird der Banause zum Hellenen. Gegenüber Juden kann der gemeine Mann die Kommunion mit den oberen Ständen vollziehen. Gegenüber Schwarzen können sich deklassierte Weiße als Angehörige einer Herrenrasse fühlen. Der in der englischsprachigen Literatur häufiger verwandte Begriff Herrenfolk Democracy würdigt den deutschen Beitrag an diesem Konzept zwar zu selbstlos, fasst aber an einer seiner historischen Erscheinungen kategorial präzise die Negativität rassistischer Vergesellschaftung. Die Vermittlung von Identität auf Kosten und zu Lasten anderer erzeugt nicht nur unterschiedliche Grade des Menschseins, sondern macht den von ihr gestifteten Zusammenhalt ebenfalls fragil. Sie zieht die nach außen behauptete Grenze zur Minderwertigkeit als flexible Sollbruchstelle gleichzeitig ins Innere der Gesellschaft ein. An der Geschichte der Eugenik ist abzulesen, dass hier Natur einmal mehr nur als ideologische Blende für gesellschaftliche Operationen dient, die sich so lange ausdehnen lassen, bis sie Asozialität zur Erbkrankheit gemacht haben. Die ist indes nicht angeboren, sondern wird erst durch die Zustellung einer Gemeinschaftsunfähigkeitserklärung erzeugt. Die mit ihrer Hilfe mögliche Verwandlung von Arbeitslosen in Arbeitsscheue oder von Obdachlosen in Vagabunden zeigt, wie eng soziale Deklassierung und rassistische Diskriminierung verzahnt sind. Auch in diesem Fall werden bei der Bestimmung des Rassismus unterschiedliche Definitionen angeboten, die auf der Verallgemeinerung einzelner seiner Aspekte beruhen. Zwei verbreitete, von klassistischen Varianten rassistischer Argumentation ausgehende Bestimmungen schlagen vor, deren moderne Wurzeln als Idiosynkrasie gegenüber den anwachsenden Unterklassen oder als Defätismus angesichts der Entmachtung des Adels zu bestimmen. Sie sind nicht minder einseitig als die ausschließliche Kopplung von Rassismus an spezifische Außenbeziehungen der modernen Gesellschaft wie Kolonialismus und Imperialismus. Daraus folgt nicht, Rassismus als transhistorisches Verhältnis zu begreifen. Sowohl der Umstand, dass rassistische Ausgrenzungsstrategien vor innergesellschaftlichen Differenzierungsprozessen nicht Halt machen, als auch die großen historischen Unterschiede der Ausprägung und Umsetzung rassistischer Diskriminierung lassen deren Verortung in primordial begriffene Naturanlagen fragwürdig erscheinen. Außerdem reduziert der sozialbiologische Impetus der Reduktion sozialer auf natürliche Tatsachen ihr kritisches Potenzial und macht sie anfällig für legitimatorische Argumente. Die Charakterisierung des Rassismus als negative Vergesellschaftung verlangt dagegen gerade die historiografische Konkretion seiner unterschiedlichen materiellen Grundlagen, sozialen Organisationsformen und theoretischen Begründungen. Zwar sind sich seine sozial orientierten Bestimmungen auch hierin nicht einig und bieten Definitionen an, die von seiner funktionalen Verortung in Strukturen der Kapitalverwertung über sein Verständnis als der Optimierung von Vorteilen dienendem sozialen Handeln bis zu seiner Fassung als projektivem Vorurteil oder legitimatorischer Ideologie reichen, doch spricht nichts dafür, eine dieser Dimensionen zu verallgemeinern. Ökonomische Verhältnisse, politische Strategien und ideologische Rechtfertigungen existieren weder unabhängig voneinander, noch lassen sie sich einfach auseinander ableiten. Das Spektrum rassistischer Praktiken, die von der Apartheid bis zur Zwangsassimilation, von der Ausbeutung bis zur Vernichtung reichen, ist viel zu breit, um in idealtypische Definitionen gefasst werden zu können. Die sie begründenden Verhältnisse sind allerdings insofern vergleichbar, als sie die anderen als Mängelwesen konstruieren und jenseits der jeweiligen gesellschaftlichen Dualismen ansiedeln.
Soziale Diskriminierung gruppiert die Einzelnen innerhalb des gesellschaftlichen Zusammenhangs nach hierarchischen Gegensätzen. Rassistische Diskriminierung stellt sie als andere außerhalb des gesellschaftlichen Zusammenhangs, indem sie ihrer sozialen Besonderung beraubt oder ihre Fähigkeit dazu bestreitet. Dass zwischen beiden ein innerer Zusammenhang besteht, ist in der Rassismusforschung häufiger behauptet als nachgewiesen worden. Analysen politischer Integration in moderne Rassengesellschaften haben die Triftigkeit dieser These allerdings nachhaltig gestützt. Ihre Geltung für den weißen Suprematismus wie die antisemitische Volksgemeinschaft belegt dabei einmal mehr, dass weder deren rassische Identität noch die zu ihrer Bestimmung erzeugten Gegenrassen Produkt der Natur, sondern dieser unterschobene Artefakt herrschaftlich betriebener Vergesellschaftung und Desozialisation sind. Mit ihrer Hilfe wird sozialer Zusammenhalt rassistisch durch nach außen und gegen andere gerichtete Energien organisiert, die durch innere Konflikte erzeugt und gespeist werden. Die Verwandlung eigener Entfremdung in die Fremdheit anderer sichert so Herrschaft nicht nur, sondern macht gleichzeitig die Beherrschten zu deren Verteidigern.